Diese zu erwerbende gut gepflegte 5-Zimmer-Doppelhaushälfte liegt im Kreis Darmstadt-Dieburg. Dieses Objekt wurde im Jahr 1991 erbaut und 2014 saniert. Es wird über eine Ölzentralheizung beheizt. Das Haus verfügt über einen Keller sowie einen Garagenparkplatz. Es hat 2 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 300 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 115 Quadratmetern. Das Objekt hat einen Kaufpreis von 275.000 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.